Kyria, Kyria, Heldei Sonn, Kyria, Kyria, Heldei Sonn. Christus spricht, ich bin das Licht der Welt. Reden ist Silber, Schweigen ist Gold. Mag sein, aber manchmal ist das auch anders herum. Lasst uns reden, Christen und Juden, über unseren tiefen Glauben und was uns trägt von der Wiege bis zur Ware. Lasst uns beten, hörbar und mit einer Stimme, zu dem Gott, der unser aller Schöpfer und Erhalter ist. Lasst uns singen mit David, der uns die Psalmen geschenkt hat. Lasst uns bekennen, wo wir lieber Gräben ziehen als Brücken bauen. Lasst uns um Vergebung bitten, wo Schuld auf uns lastet. Lasst uns schweigen und auf den anderen hören, damit wir einander wirklich sehen und verstehen. Gott, führe uns in deinem Namen zusammen. Amen. Dona, nobis, passem in terra. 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 Dona, nobis, passem in terra.